Die Maat Nichts vorm Wald zu hören, außer diesem einen Ton, der meiner langen Sense, wenn sie mit dem Boden wispert. Was wispert sie? Ich weiß es selber nicht genau wovon, vielleicht, daß sie ihr etwas von der Sonnenhitze flüstert, vielleicht auch etwas von der Stille, die sonst ringsum her, darum auch, daß sie es nur wispert, anstatt Stimme klang. Dies war kein Traum, wie ihn vielleicht verdöste Stund gewährt, oder leichtes Gold, wie's Elfe oder Femir schenkt. Es war die Wahrheit, alles andere würde nicht gerecht der ernsten Liebe dem, was sie in Reihen bringt, zu Fall, und zu der bleichen Orchideenblüten, jetzt als Spreu am Grund, und zu der grünen Schlange, die sie aufgeschreckt. Der schönste Traum von Arbeit ist nichts als ein Sachverhalt. Es flüstert meine lange Sense, macht das Gras zu heu.